Niederwater ist ein Ortsteil der sächsischen Landeshauptstadt Dresden und bildet mit den benachbarten Ortsteilen Goles, Neuleuteritz und Kossebaude die Ortschaft Kossebaude, Lage- und Landschaftsbild. Der 433 Einwohner zählende Ort Niederwater liegt größtenteils am Elphang an der Bundesstraße 6 zwischen Dresden und Meißen am Rande der linkshelbischen Täler. Das Landschaftsbild ist geprägt von zahlreichen Gärten, Streuobstwiesen und Laubwäldern. Zahlreiche markierte Wanderwege in den Seitentälern des Elbtals im Tennichtgrund führen nach Oberwater und Weistrop, sowie im Amselgrund nach Oberwater und Kossebaude auf dem Elberadweg gelangt man über die Brücke in das gegenüberliegende Radebeul-Kötschenbroder. Am Elbuffer in Niederwater befindet sich mit 101 Meter Ü. N. N. Der tiefstgelegene natürliche Punkt Dresdens Zu Niederwater gehört auch das am Grunerweg gelegene frühe selbstständige Dorf Gruner. Geschichte Im 7. und 8. Jahrhundert trafen Slaven in dem dünn besiedelten Gebiet ein und errichteten oberhalb des heutigen Niederwater auf dem Burgberg eine Siedlung mit Verteidigungsanlagen und einem Burgwall. Sie nannten sich Nesana. Wahrscheinlich handelte es sich um den in verschiedenen Urkunden genannten Burgwart Quostes W.O.Z., dessen Name Bergwald bedeutet. Das Gebiet wurde 929 von Heinrich I. erobert. Erstmals wurde Niederwater 1205 erwähnt, als ein Heinrichus de Vata in einer Urkunde auftaucht. Der Ortsname geht zurück auf das althochdeutsche Vata und steht für eine Siedlung, von der ausgelauert, ausgespäht, ausgeschaut wird. Im 14. Jahrhundert kam das Örtchen Gruner in den Besitz der Herren von Saalhausen und wurde dadurch mit Niederwater vereinigt. Zum Schutz gegen Hochwasser errichteten die Anlieger des Elbufers 1765 bis 1790 Dämme. Mit der Gründung der Sächsisch-Böhmischen Dampfschifffahrtgesellschaft 1836 erhielt Niederwater eine eigene Dampfschiffhaltestelle. Nach dem Bau der Eisenbahnstraßenbrücke 1875 wurde die Wagenfähre 1877 in den Nachbarort Gauernitz verkauft. In den letzten Kriegstagen am 8. Mai 1945 sprengte man die Elbbrücke, um zu verhindern, dass dort die Rote Armee die Elbe überqueren könnte. Ein Personenzug stürzte mit dem beschädigten 2. Gleiskörper im Juli in die Elbe. Im Herbst 1945 wurde die Elbbrücke für ein Gleis rekonstruiert. Bei dem Bau der Ferngasleitung Schwarze-Prumpe-Freital 1958 durch die Elbe wurden beim Ausheben eines Gasrohrgrabens Skelette der 1613 an der Pest verstorbenen Einwohner gefunden. Im Jahr 1974 erfolgte die Eingemeindung von Niederwater nach Kossebaude. Mit der Auflösung des Landkreises Dresden kamen die Gemeinde Kossebaude und damit auch der Ortsteil Niederwater am 1. Januar 1996 zum Landkreis Meißen. Während des Elbhochwassers im August 2002 stand das Wasser in Niederwater circa. Im März 2006 erfolgte der Baubeginn einer zweiten Elbbrücke für die neue Staatsstraße 84 zwischen Niederwater und Meißen. Die Ende 2008 fertiggestellte Brücke konnte erst im Dezember 2011 für den Verkehr freigegeben werden. Sehenswürdigkeiten Pumpspeicherwerk Niederwater mit Stausee und seinen drei circa drei Meter starken Pfeilrohren. Plänerschleppung am Eingang des Tennichtgrundes Naturdenkmal Persönlichkeiten Gerhard von Keussler, Komponist, verbrachte seine letzten Lebensjahre hier. Christoph Jentsch, Geograf und Afghanistan-Experte, in Niederwater geboren Wolfgang von Stetten, Politiker, in Niederwater geboren Wirtschaft Bis Mitte des 20. Jahrhunderts gab es im Ort drei Lebensmittelgeschäfte, einen Bäcker, einen Fleischer, einen Schuster, eine Dampfschiffanlegestelle, eine Fähre, zwei Wäscherrollen, eine Poststelle und zwei Wirtshäuser. Heute existieren neben dem Pumpspeicherwerk eine Straßen- und Tiefbaufirma, eine Maschinenbaufirma, eine Haustechnikfirma, ein Friseur, eine mittelalterliche Erlebnisgaststätte, ein Speiserrestaurant, ein Tanzsaal sowie ein Biergarten am Fahrradweg. Eine weitere Gaststätte öffnete Anfang 2007 oberhalb des unteren Stausees. Ein Hotel befindet sich im Ausbau. Verkehr Der Haltepunkt Niederwater liegt an der Bahnstrecke Berlin-Dresden. Bilder Punkt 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 Vielen Dank.